Der Merini Loop ist eine Wellblechpiste, die durch Aborigines Land führt. Von Alice Springs fährt man entlang der McDonald Gebirgskette in die zahllose schöne Ausflügelock. Weiter bis nach Gennhellen in die Homestead an einem schönen Billabong. Von dort geht es weiter über den 1100 Meter Rund Kilopass zum Cos Bluff Quater. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017